Und wir freuen uns jetzt noch einmal auf internationales Dressurblut, wenn der Vater Bordeaux heißt, ein Sohn des United ist ein Enkel des Greg, die Mutter Blumis von Rohdiamant, Insider dem Inchala-Sohn, dann erwarten wir Black or White Bordeaux, O-L-D. Sechsjährig ist er. Bordeaux, Rohdiamant, Insider der Inchala-Sohn, Castro, Furioso, Magister und dann noch im fallenden mütterlichen Pedigree der Vollblüter More Magic. Das ist Oldenburger Dressurpferdezucht der Extraklasse. Im letzten Jahr als Fünfjähriger bereits siegreich in Dressurpferdeprüfungen der Klasse L, Finalist beim Bundeschampionat der Fünfjährigen Dressurpferde. Vater Bordeaux mit sportlicher Eigenleistung auf internationalem Niveau. Natürlich großartig abgesichert über United und seinen Muttervater Gribaldi, meine sehr verehrten Damen und Herren. Zu Gribaldi, denke ich, brauchen wir hier bei diesem Publikum überhaupt nichts zu sagen. Sie kennen sich dort genau aus. Und im fallenden väterlichen Pedigree darf natürlich einer wie Donnerhall nicht fehlen. Optisch und sportlich etwas ganz Besonderes. Black or White to Bordeaux, O-L-D. Danke, Gabi Winkmann. Danke, Black or White.